Ruft einisch da hi und kläppet. That's a great start! So, ja, wir sind back. Und zwar haben wir so ein bisschen das Finale von unseren zwei Warcry-Videos, die wir bisher gemacht haben. Und zwar spielen die beiden Winner Warbands gegeneinander. Und zwar für Deutschland. Der Willi spielt da mal Gitz und ich spiele K9 Shadowstalker. Goonspite Gitz. Goonspite Glitz und ich spiele Stalkers of the Shadows. Du hast ja auch irgendwie doppelt so viel Modell wie ich. Yes. Und ja, das ist halt die einzige Warband, die wir haben mit denen, weil das Starter-Set halt. Bitte. Genau, aber nach dem Spiel werden sicher mal ein paar andere Warbands kommen, die wir noch painten. Wir haben mega viele Modelle ready, aber nicht painted. Painted. Genau, darum gibt es nochmal Gitz gegen K9 Shadowstalker und wir schauen, wer die bessere Warband ist. Ja, dann werden wir mal schauen, was du so dabei hast. Ja, fix. Quick and easy, let's go. Keine Ahnung, wie das heisst, Alter. Der Cheat Sheet. Mhm. So, genau, Gloomspite Gitz. Was hast du? Alles klar. Ah! Was hast du so dabei? Ich sehe ganz viel Squig. Ja, Squig is the way. Wir haben einen Squig Hopper Boss, der hoppt Squigs umeinander. Dann haben wir drei Squig Hoppers Schön auf der Bridge, ready zum ins Battle starten. Und einen Cave Squig, wie die da so schön heißen. Also Zum einfach ein Einzelnen. Squig. Ja. Das Einzige, was ich nicht verstehe an dieser Warband, ist, wieso ist, sobald ein Goblin drauf hockt, zweieinhalb Mal so viel Move. Ich weiß nicht, vielleicht kennen sie so Pilz und nachher sind sie faster. Sie kleben wahrscheinlich auch eins aufs Viertel so. Move. Wahrscheinlich geben sie einfach ein bisschen Drogen. Probably. Ich Probably. meine, es sind Gloomspite Gitz. Jeder von denen steht schon auf einem Das ist Pilz literally die drauf. Drogenfraktion. Jetzt. Ja, fast and easy. Fast Warband. and easy. Dann schauen wir mal, was K9 Shadowstalker dabei haben. Fix. Ich habe dabei, wir fangen an mit dem Leader, der Shroud Queen. Cool, hast du jetzt den Namen nachgeschaut? Das kann ich auch. Gell. Dann, jetzt kommen die, die ich nicht weiss. Shroud Blades mit Fluchschwertchen. Ja, also wir haben fünf Shroud Blades. Vier. Nein, der da ist ja noch einer. Drei davon sind mit Schwertern und zwei davon sind mit Speer, die zwei. Ist das da nicht Schweiz? Ah. Nein, das ist auch ein Shroud Ah, Blade. Shroud Blade mit Speer und Schwert. Yes, I see. Genau. Und dann haben wir weiter dabei einen Dark Flame Warlock mit Repetierer-Armbrust. Das ist der da mit den zwei Armbrüsten. Der hat Und schon dann haben eins. wir einen anderen Dark Flame Warlock und der hat nicht die Armbrust, sondern sein Fluchfeuer. Fluchfeuerring heisst es auf Deutsch. Yes, das ist der, der Schattenenergie kann schiessen. Und dann als gutes Letztes haben wir noch einen Slaughterblade mit der Peitsche. Slaughter Shade. Shade. Ja, stimmt. Slaughter Shade mit Peitsche. Genau, und die sind ready, so ein bisschen schattenhaft über das Feld zu sneaken. Die werden einfach charged, vom Squig umgebracht und dann Wahrscheinlich so squishy, wie die Shroud Blades sind. Aber wir werden es sehen. Ich bin gespannt. Was Sie haben haben wir dann für eine Mission? Sie haben ein paar Tricks ready. Bei der Mission haben wir eine ganz spannende Mission, und zwar Angst und Schrecken heisst es. Das habe ich aber nicht. Ja, meine sind eigentlich die, die Angst und Schrecken verbreitet. Und Aber deine wir sind Squigs, die sind zu hart auf einem Trip, aber die merken das gar nicht. Die sind so hart So, auf I einem don't care. Probably wirklich. Und die Mission ist eigentlich relativ easy, und zwar verliert der Spieler, der den Dolch zuerst verliert. Also der, der keinen Dolch mehr hat. Fix, dann hast du auch alles in Dolch ausser etwas. Und dann weitere Sonderregeln: nach dem, oder ab dem vierten Zug ist 4 Zoll vom Rand. Wenn sich dort einer vom Verreckst. Dolch befindet, ist er dead. Einfach aus. Der rennt weg. Der rennt weg. Der rennt Das ist so, wahrscheinlich dort ist es dunkel, er hat nicht mehr den Krieg gefunden, er ist heimgelaufen. Oh ja, der verfällt in Angst und Schrecken und rennt weg. Genau, und das Spiel hat kein Turn-Limit, also einfach der, der zuerst keinen Dolch mehr hat, hat verloren. Ja, gut. Ja, dann würde ich sagen, stellen wir auf. Yes, let's go. So, wir haben aufgestellt. Da in der Ruine sind K9 Shadowstalker, da ist mein Dolch. Warum er Deckung hat, ist nicht, das ist ein anderes Thema. Immer im Mederdeckung gegen dich nicht. Und der Willi hat sie nicht dort hin. Ah, gegen dich wird es mehr. Dann hast du noch zwei Squig Hopper in Reserve. Der eine ist der Schild und der andere der Hammer. Und bei mir in Reserve haben wir der Hammer, ist der Armbrustschutz. Schutz. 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 Und mein Schild ist die Peitsche Lady. Es ist so, mein Schild kommt da hinten rein, Willi sein Schild kommt da rein. Und mein Hammer ist hier im Eckli und Willi sein Hammer ist dort im Eckli. Exactly. Ja, und dann würde ich sagen, rollen wir mal für Initiative. Also, Ich kann schon ein Squad machen. Oh no. Der vierte Quad. Ich mache noch nichts draus. Also es ist drei Singles und ein Quad. Das ist schon mal mühsam. Ja, und ich habe zwei. Nein, wir machen noch nichts draus. So, Willi, bist du ready? Immer, Alter. Always. Fangen wir an. Ja. Das ist mal einmal move. Double Move für das Squig. Gut. Cool and good. Squig is the sacrifice man. Jetzt sind wir beim nächsten Mal überlegen, werden wir Sacrificial Second. Ja, aber einfach als Squig klopfen, Alter. Ja, schon. Wie viel läuft deine? 10? 10. Ja, wir moven einmal da hin und Klappen wir. klappen. So, mit Slaughterblade hat er 4 Angriffe. That's a great start! Ist tot, ne? Das sind mal 16 Damage. Alright. Spielen wir das Spiel gern, oder? So spielen wir das Spiel gern. That's the spirit of Warcry. Dann bin ich. Ja. Kommt er mit dem Quad? Der Quad ist geused. Also Free Move. Ja. Und dann macht er gerade die fetzige Attackenaktion. Sind das dreimal mit Ja, Bonus super. 2 Schaden. Es hat schon fast allein gelangt. Ist der dead? Dann Movest du nochmal, oder? move wir nochmal. Und klappen dann rein. Wahrscheinlich außerhalb von 2 vom Speer. Ja, gute Idee. Ja. Und machen dem 6, oder? 6. Das ist einfach eine säde Tragödie hier. Tragödie. Was eine Tragödie, Alter. Hat der noch 2 Leben? Wir usen mal den Pasch. Auf der da, die wir gerade aktivieren. Auf jedem 4 gibt es 2 Schadenspunkte. Und wenn ich 6 würfle, dann hast du minus 1 Bewegung, was aber nicht mattert, weil er schon aktiviert hat. Sind das 4 Schaden? Natürlich wirst du B4 plus, Alter. Was ist hier los? Was ist hier los? Let's go! Let's fucking not go, please. Warte, wir da schnell noch ändern. Dings ist noch recht nice. Und dann schlägt sie noch mit ihren 4 Angriffen. Sind das noch 5 Schaden? Wow, das ist literally mehr, wie ich dir gemacht habe. Also ich habe Widerstand 4 noch. Ja, ich kann es 5 und 6 gewürfelt. I see. Dann darfst du deinen Fighter noch aktivieren. Das ist problematisch. Alright. Unerwartet. Und dann machen wir weiter. Jetzt müssen wir einfach alles auf den einschlagen. Oh, da laufen wir mit der Shroud Queen ein bisschen. Auf, so. Und dann schießt sie noch einmal. Wo haben wir das Datasheet? 4 Zoll Range. Macht Ja. gar nichts. Dann laufen wir nochmal. Jetzt renn doch nicht weg. Ich warte einfach da, bis Verstärkung kommt. Und dann kann ich eigentlich gerade noch alles aktivieren. Der läuft hier in 2 Zoll. So dass die andere noch durchkommt. Und fightet noch einmal. 3 Angriffe. Sind das ein Schaden? Nice. Hey, at least something. At least something. Dann läuft die eine hier hin und fightet einmal. Sind das 4 Schaden? Nein, 5 Schaden. Aha. Der Massaker! Ja, ich glaube, es geht noch Runde und dann können Dann haben wir da hinten noch einen guten Dude. wir ja noch ein Spiel. Ja, der läuft einfach da vorne und schießt einisch auf den hinter. Die hat 7 Zoll Range und Stärke 3. Sind das 4 Schaden. Ach du heilige Mutter. What's going on? Ich hab die noch da nicht mehr. Ja, und Poked auch noch ins Poked ihm nein ins Gesicht. Und jetzt machen wir 3 6, dann kann ich heimgehen. Nein, nicht. Nicht, okay. Oder du hast Widerstand 5. Nein, nur 4. Nur 4? Ja, das ist schon weak. Maybe haben wir in dem Fall, wir haben Stärke 4, in dem Fall 2 Schaden. Ja, dann. Wie viel Leben hätte er noch? Also er hat 17 verloren, das ist dann hat noch 5. Dann, that's was first turn. Disgusting. That was gone turn, Alter. Oh ja. Ein Squig down, der Boss schon recht low und den haben wir auch schon ein bisschen gechippt. Und bei mir ist ein Fighter erst gestorben. Let's go. So, Turn 2. Da unten ist ein Squig Hopper reingekommen. Dort im Eckli ist ein Squig Hopper reingekommen. Dort ist ein Shroud Shade, oder wie sie heisst, reingekommen. Und da unten haben wir so ein bisschen Repetierer-Armbrüste, die ein bisschen böllern. Und dann haben wir da den Rest. Ja, ich würde sagen, Initiative-Time. Ein Triple. Ein Quad gewürfelt. Wieder mal ein Quad an. Also ich muss zuerst einsetzen. Du hast keinen. Wir haben beide ein Single. Ich mache mir ein zweites Single daraus. Das kann ich nicht. Weil ich habe zwei Quad. Das heißt, du hast Initiative. Eben, dort haben wir noch im Willi seine ein Quad wieder. Quad One, Alter. Ja, was ihm hilft, vor allem den hier unten raufzubringen. Der hinten ist wahrscheinlich zu weit weg, aber der kommt halt wahrscheinlich an und mördert etwas. Also, dann fange ich an. Wir fangen gerade an mit meinem Shroud Boy dort hinten. Der nimmt nämlich den Triple und macht allen in, was, 3 Zoll. Ziehe bis zum Ende der Schlacht 1 vom Attackenwert von Attackensumme für einen Kämpfer, die einen Kämpfer innerhalb von 3 in diesen Kämpfer als Ziel haben. Ja, also wahrscheinlich die ganze Core da. Alright. Und dann fightet er noch zweimal. Er schießt einfach zweimal auf den dort hinten. Einfach Hopper da. First one. Geil. Und dann 16 natürlich. ist 4 Schaden. Natürlich. Und dann schießt er gerade nochmal. Nochmal 4. 8 Schaden. Noch zwei Leben. Nein, noch vier Leben. Let's go. Gut, dann kannst du etwas aktivieren. Dann setzen wir den vierten Pasch ein. Ja, dann rusht Free der. Move. Und klopft dem mal einfach die Fresse an. Der, der schon leben. Also nein, der. Ja. Scheisser, wo ich minus Attacke habe. Ja. Also, Also hast minus ein Angriff, das sind nur noch drei. Yes. So, kassiert der. Das sollte, glaube ich, schon enough sein. 5 und Wie viel Leben hat der? 8, ja. Ist der weg. Weg. Dann kann der noch zweimal fighten. Ja, immerhin ist da kein Damage mehr drauf, aber der plus ein Attack ist wieder. Ja, die, die schon Leben verloren hat. Oder du musst halt noch moven, sonst zum System, oder? Nein, hauen wir mal auf die. Ja. Ja, die ist auch weg. Yes, die hat nur noch zwei Leben gehabt. Und dann moven wir noch hierher. Move the behind there. Jetzt müssen die den fighten. Yes. Darum aktivieren wir zuerst die da. Wir tun den Pasch wieder einsetzen, den wir noch haben. Für, Das scheiß Netzding wieder, Alter, ehrenlos. Macht das eigentlich zwei Schaden. Gut, dann haben wir drei Leben. So. Und der fightet sie noch zweimal. Und das eine ist ein Schaden. Schade, dann hat er noch zwei Leben. Und kein Schaden. Ah! Oho, er hat noch zwei Leben. Dann machen wir gerade mal ihn. Jetzt er drei verloren, oder? Mit der Ability und ein Schaden. Ja. Er klopft auf die vor sich. Ja. Da der eh schon nur auf die kämpft. Ja, Ich glaube. Warte, der Wurf da noch schnell. ja, die kassiert. 10. Nein, warte, mit dem Pasch noch. Nein, Wir das sind's. habe ich nicht Der, mit dem 6er meine ich, Ja, Crit. dann haben wir 12. Ja. Gut, und dann macht er noch etwas. Ja, ich kann noch moven. Aber wahrscheinlich will er nicht näher zu denen an. Der kommt nicht näher rein, er moved noch. Jetzt im einen, wie viel? Eins Leben hat er noch? Zwei hat er ja noch. Kommt er mit 10 da hinten? Ja, wahrscheinlich. Oh, nein, ich Da, hallo. Machen wir mal die Shroud Queen, schauen wir 5. 5 für. Ja. Aber ja, dass er sicher einmal moven müsstest. Du hast kein, nicht mehr zu, nein, der Pasch ist noch zum Einsetzen. Ja, da komme ich wie nicht an. Und dann peitscht sie noch auf ihn. Das sind drei Angriffe, Stärke 4. Nicht. No! Gut. Dann kannst du noch den da, oder? Das ist der letzte. Der. Ah ja, der dort hinten noch. Ja. Aber machen wir doch gerade den. Den. Dann gehen wir da einfach hinein. Und setzen den Baschi und setzen sie ein. Alright. Mit 5 Angriffen und Stärke 6 jetzt. Ja. Bumm! Das sind 4, 6, 10 Schaden. 10, ja. 10 Damage ins Gesicht. Ins Gesicht. Ins Gesicht. Dann machen wir mal meine Slaughter Shade dort Wie hinten. viel kann die laufen? Die läuft 5. Sagen wir, sie geht da unten durch. Ja, mit So. 10, genau. Dann laufen wir mal den. Yes. Laufe ich mal mit dem 5. Ja, und nachher Das ist Komme ich wahrscheinlich noch nicht in Shoot Range. Dann schiessen wir halt auf den da. Yes. Vier Angriffe. Mehr Angriffe, ja. Ja. Sind das vier Schaden insgesamt. Ja. Das 3 und das 1. Und dann kannst du dort oben noch deinen Lone Boy aktivieren. Da bin ich in 10, oder? Nein. Gut. Ah, dann muss einfach zweimal da in 1. Right, und dann machen wir gerade die da unten. Die beiden noch, ja. Ja, dann machen wir gerade die erste Double Fight. Die hat Stärke 4, das ist schon mal ein Schaden. Und dann die andere gerade Double Fight. Die macht ein bisschen viel, viel mehr. Die macht 3 und nochmal 3. Also Ja, warte. 4 macht in Crit. 4 sogar, also Also 6, 7. Ja, 7, wow. Und die vorher hat 1 gemacht, also 8 insgesamt. Das ist 5 und 3. Ja. Der hat jetzt auch So, wir haben gefühlt alle schon gechippt, außer der eine da hinten. Aber bei mir ist auch ein bisschen Zeug gegangen. Mein Schild ist nicht mehr so gross. Aber meine auch nicht. Meine besteht noch aus dem, der hat noch 4 Leben und dann noch 2 Leben. Also mein Schild hat literally kein Leben mehr. Yes. Dann dürfen wir rein, oder? Ja. So, Willi. Turn 3. Confident. Nein, Alter, was ist Ich habe im Fall auch nicht mehr so. Dirty, Alter? Das ist halt Wie viele Warcry. Leben hat die da? Ich bekomme wieder. Die hat noch 10 Leben. Hast du zwei? Ja, ich habe im First Turn keine eingesetzt und vorhin alleine. Nein, ich habe keinen Quad. Oh, ich habe wahrscheinlich die Inni. Du musst zuerst entscheiden, setzt du eine ein. Wie viele Singles hast du? Auch vier. Du hast nur einen, den du kannst einsetzen. Okay, wenn ich einen, ich setze gerade beide. Ich tue einen, den zu einem 6 machen und mache 6 dann zu einem 6. Du darfst nicht zwei Sechsen machen, oder? Nein, du darfst nicht zweimal, am gleichen Ort darfst du nicht zweimal. Ja. Gut, dann use ich keinen, Alter. Dann hast du halt eine, das ist mir doch egal. So, Dafür habe ich einen von denen noch gewartet. Also dann fangen wir mal mit Doch, komm mal den Triple da. Nein. We do not do that. We don't do that We here. don't do that. Alright, ich fange sonst dann gerade mal an mit meiner Shroud Queen. Und Auf wen slappt sie? Sie slappt auf deinen, der noch nicht mehr so Der viel vom Leben hat. Ja, auf den vom Schild. Wirklich? Hätte ich nicht Vier gewusst. Angriffe, Stärke 4. Ich glaube, he's gone, oder? Ist der- Nice. Schön, Sehr clean, cool, ja. cleaner Cut. Dann machen wir noch eine Absetzen-Aktion da. Dass du immerhin eine moven musst. Ja, komm. Machen wir absetzen. Ja, gut. Gut, dann kannst du einen Fighter aktivieren. Ist halt auch immer noch drei. Der hat halt eben einfach. Ja, aber der ist nicht geschickt. Und der auch nicht. Der nicht, ja, der da. Dann machen wir aber ihn und setzen das Baschi. Ja, komm, gut, Mühsam, das ist weil jetzt schon kann mal easy. Kann ich meine Fähigkeit nicht mehr einsetzen. Weil nur die Standard-Dudes können, die Mortals. Der geht da über. Und Bist du in 8? Ja. Aber er hat plus das Toughness, habe ich jetzt. Ja, das spielt eh keine Rolle, wenn ich noch Stärke 3 habe. Ja, und dann ist fertig. Dann it's end. Boom, dead. Ja, Ja. So schnell kann es gehen. So schnell kann es gehen. That was game. Ja.